Super, dann haben wir jetzt quasi eine Arbeitshypothese für das Backbone entwickelt. Jetzt schauen wir uns mal die zweite Dimension an, die vertikale Dimension. Hier wollen wir jetzt überlegen, wie sich die Customer Journey in ihrer Qualität über die einzelnen Inkremente hin weiterentwickelt. Beim MVP gilt, wie gesagt, die Maßnahme, möglichst wenig Aufwand, aber trotzdem gut genug, dass wir das, was wir tatsächlich testen wollen, auch am Ende getestet bekommen und die Kunden nicht schon irgendwie beim ersten Eindruck denken, oh Gott, das sieht so unprofessionell aus, darauf will ich mich gar nicht einlassen. Und dann überlegen wir uns quasi, das, was nicht in der Version MVP landet, kommt das in die 1.0, kommt das in die 2.0 oder kommt das auf den Ideenparkplatz für später. Wir werden es auch dann hier quasi den Spalten nach einzeln durchgehen und dann einfach immer priorisieren, was ist denn jetzt wirklich die Essenz des Crawlers, was ist die Essenz der Suche und so weiter. Genau, dafür würde ich sagen, schauen wir uns gleich mal den ersten Schritt an, den Crawler. Was gibt es denn tatsächlich beim Crawler für verschiedene Ausbaustufen, für Möglichkeiten, diesen zu gestalten? Bei Crawler, da wäre ja die Frage, welche Social-Media-Plattform wollen wir mit einbinden? Es gibt Instagram, es gibt TikTok. Wollen wir da Facebook reinnehmen oder nicht? LinkedIn wäre bestimmt auch eine spannende Frage. Also welche Quellen nutzen wir alle? Wir sehen gleich hier eine Priorisierungsdiskussion zwischen zwei Positionen. Robin will mehr, weil höhere Reichweite. Yannick will weniger, weil jede zusätzliche Plattform einen hohen Aufwand bedeutet. Diese Dynamik ist gut, weil sie einen Graubereich zwischen Schwarz und Weiß zeichnet. In diesem Beispiel also alle Plattformen versus keine Plattform. Wir nennen dieses Phänomen auch gerne Healthy Conflict, einen gesunden Konflikt, der durch Diskussion abgewogen und entschieden werden kann. Also definitiv alle Quellen nutzen. Also wir erreichen unheimlich viele Influencer oder können uns da raussourcen, ist doch super. Also haben wir schon so viele Plattformen und soweit ich weiß, soll ja auch ein Bot dafür gebaut oder es gibt einen Bot, der da durchgeht. Ja, den geht's. Insofern machen wir da alle. Genau, also ich kann es mir auf jeden Fall gut vorstellen. Ich hätte da Bock mit dem Team die verschiedenen Plattformen abzugrasen, aber es ist halt so, dass wir dann immer eine neue Lösung entwickeln müssen, weil sich die Plattformen halt stark unterscheiden. Insbesondere TikTok zum Beispiel ist auch nochmal ein Sonderfall. Genau, da müssen wir schauen, wie wir das dann kriegen. Robin sagt, je mehr, desto besser, weil dann erreichen wir auch mehr. Aber nochmal mit MVP-Gedanken rangegangen, brauchen wir wirklich schon alle, um was ausprobieren zu können. Das ist vielleicht auch so ein bisschen die Leitfrage dahinter. Machen wir einen vertikalen Prototypen, dass wir uns eine Plattform raussuchen, zum Beispiel Instagram oder TikTok, und die richtig gut anbinden? Oder machen wir eher einen horizontalen Prototyp, bei dem wir alle Plattformen versuchen, so ein bisschen anzubinden? Horizontal, definitiv, weil so lernen wir doch eigentlich am Ende auch am meisten, gerade wenn es so eine Herausforderung auch gibt mit TikTok. Nicht, dass wir dann alles auf Facebook vertikal machen und dann stehen wir am Ende da und denken, ja okay, jetzt können wir das Gleiche mit TikTok machen, aber es funktioniert gar nicht. Also insofern machen wir alle. Also ich habe von Yannick auch gehört, dass natürlich die breit gefächerte Variante auch ein bisschen mehr Aufwand mit sich bringt. Definitiv. Und wir wollen ja eigentlich erstmal einen MVP in einem sehr kleinen und reduzierten Stadium entwickeln. Vielleicht macht dann eben die vertikale Variante mehr Sinn und verproben da erstmal die Anbindung und die Erkenntnisse, die wir haben, können wir dann auch auf die weiteren Schritte übertragen. Die Frage, machen wir einen horizontalen oder vertikalen Prototypen, sollte hier an das eigentliche Lernziel angelehnt sein. Auf welcher Plattform tummeln sich die besten potenziellen Micro-Influencer, würde für den horizontalen Prototyp sprechen. Oder aber, funktioniert die Value Proposition und das Business Model grundsätzlich, würde eher für einen vertikalen Prototyp sprechen, der nach der Validierung dann auf andere Plattformen ausgeweitet werden kann. Ich hatte die Situation so interpretiert, dass Letzteres das zugrunde liegende Lernziel ist. Dies haben wir jedoch nicht explizit aufgeschrieben, was in der Situation aber ratsam gewesen wäre.